Kema binni bondodde an kema domi. Oh Gott. Meister, magst du da? Die Gargoyles. Konnte nicht anders. Golderz, jawohl. Brauch ich. So, der hat noch Eisenerz gehabt. Zu meinen Gunsten. Ja und? Wo geht denn das hin? Ja, bitte, sehn du ich nix. Das scheint der richtige Weg zu sein. Ich fing schon an, mir langsam Sorgen zu machen. Du, so muss ich rennen. Mit die do. Geh du den Weg da raus. Mann, du bist einer gekommen. Entdeckt, von wen? So, wie schaut das aus? Oder muss ich da um? Du, sag mal, wie einen Zauber. Ich kann da ein bissel Licht verdrungen. Der Kerzenschein, jawohl. Scheiße, da ist zu. Bedeutet, es gibt irgendwo einen Schalter. Die dumme ist, der Schalter springt mich noch nicht an. Es kommt aber noch. Ja, warte mal. Wo ist er? Ja, aber hallo. Draugr. Die Damen, haut zu. Ich werde euch vernichten. Wer? So, ich hab Dorne raus, oh Gott. Die Augen offen. In den Kampfarena. Ja, mir sagen, do gibt's was Größeres. Ja, der Meister, oder wie? Wer ist da? Ein Draugr Todesfürst. Dass ich etwas gehört habe. Ja, lass mich, du was. Bleib Hund. Woher seid ihr gekommen? Wo der hergekommen is, hat der Gruft gekrochen. Verdammt! Okay, amigo. Ein Herausforderer in der Nähe. Bumm, mit vereinten Kräften. Wo is er jetzt? Au, bei mir geknallt. Ja, mir sagen, der teilt gut aus, ja? Aber alles hat ein Ende. Wo treibt denn die? Beschützt mich. Die Damage geworden? Ich doch, dass ich etwas gehört habe. Du, warte mal. Ja, mir sagen, ein Fehler in der Matrix. Gewaltiger. Ich werde euch eine Lehre sein. Wobei, sieht man das auch? Nicht, oder? Er ist wohl abgehauen. So, pass auf. Der Todesfürst, der do ringehaust. In seinen besseren Zeiten. Haust er nimmer. Wie schaut denn aus? Aha, da ist er. Der Spruch des Tages. Die Ausdauer und Lebenskraft entziehen. Wo mir das bringen soll, hab ich bisher nicht kapiert. Schuppenstiefel. Jetzt blöd is grad. Ich bin schon überladen. So, wie das weg. Wie schaut denn aus? Also. Drei Gogo und Heavy. Es ist so schön, wieder zu atmen. Selbst bei diesem Wetter ist es besser als die Höhle. Atmen? Ein Vampir? Der Digga unter, oder? So, jetzt will ich die gute Frau heimbringen. Wo haust denn die? Bringe Serana nach Hause. Oh Gott, da hinten. Wobei. So weit is es gar net. Ein Gentleman wie ich, der fliegt die heim. Die Nordwacht. Lebt da noch einer? Nee, oder? Kann keiner mehr leben. Aber hallo. Ich glaub, die wohnt da drüben, oder? Da ist es, da hinten im Norden. Im Norden. Wir hatten hier immer ein Boot, um hin und her zu fahren. Ich vermute mal, da hausen die ganzen Vampire. Also die werden sich freuen, wenn ich komm. Die Eiswassermole. Freunde, die Vampirfestung. Oh Gott. Du, sag mal, Serana, hast du die vorgewarnt? Wahrscheinlich. Dass die da einen Vampirjäger mitbringt. Grüß Gott, ich bin's. Der beste Vampirjäger von ganz Skyrim. Hey, also, bevor wir da reingehen, ich möchte euch dafür danken, dass ihr mich so weit gebracht habt. Aber wenn wir erst einmal da drin sind, werde ich für eine Weile auf eigene Faust weiterziehen. Ich denke schon. Ich weiß, dass eure Freunde vermutlich jeden hier drin gerne umbringen würden. Ich hoffe, dass ihr euch etwas mehr zügeln könnt. Wenn wir einmal drin sind, seid für eine Weile ruhig und lasst mich die Führung übernehmen. Lady Serana ist wieder da. Ja, Burm, wir müssen uns zügeln. Lasst uns nach drinnen gehen oder in eine Höhle, nur weg von hier. Wie könnt ihr es wagen, hier einzudringen? Moment. Serana? Seid ihr es wirklich? Ich traue meinen Augen nicht. Ja, Bruder, glaubst oder glaubst nicht? Mein Fürst, alle zuhören. Serana ist zurückgekehrt. Sprich mit Hakon. Ich denke, ich werde erwartet. Das kann ich nicht glauben. So, da schmausen die Vampire ganz munter. Meine lang vermisste Tochter ist endlich zurückgekehrt. Scheiße. Schöne Gesellschaft. Mit meiner Schriftrolle der Alten, wie ich annehme. Nach all den Jahren ist das die erste Frage an mich? Ja, ich habe die Schriftrolle. Natürlich bin ich erfreut, euch zu sehen. Dabei willst du behaupten, das ist dein Vater? Wisst ihr es nicht? Mein Beileid. Muss ich es wirklich sagen? Ach, wäre eure verräterische Mutter nur hier. Ich würde sie dieses Wiedersehen beobachten lassen und dann ihren Kopf auf einen Pfahl spießen. Nun verratet mir, wen ihr da in unsere Halle mitgebracht habt. Dieses sterbliche Wesen hat mich gerettet und befreit. Ich bin euch für die sichere Rückkehr meiner Tochter zu Dank verpflichtet. Sagt mir, wie heißt ihr? Nun gut, ich bin Hakon, Fürst dieses Hofes. Inzwischen wird euch meine Tochter erzählt haben, was wir sind. Ein zurückgezogener Kannibalenkult. Nicht irgendwelche Vampire. Wir gehören zu den ältesten und mächtigsten Vampiren von ganz Himmelsrand. Wir lebten hier jahrhundertelang, frei von allen weltlichen Sorgen. Doch damit war es vorbei, nachdem ich meine Frau betrogen und das gestohlen hatte, was mir am meisten bedeutete. Pass auf, grad mal, wie schaut's aus mit der Belohnung, hä? Ich wollte es gerade vorschlagen. Ja, ihr verdient ganz sicher eine Belohnung. Ich kann euch nur ein Geschenk anbieten, das dem Wert einer Schriftrolle der Alten und dem meiner Tochter ebenbürtig ist. Ich biete euch mein Blut an. Nehmt es und bewegt euch wie ein Löwe unter den Schafen. Die Menschen werden erzittern, wenn sie euch sehen. Und ihr werdet den Tod nie mehr fürchten. Dann werdet ihr Beute sein, wie alle Sterblichen. Ich werde euer Leben dieses eine Mal verschonen, aber ihr werdet aus dieser Halle verbannt werden. Vielleicht seid ihr noch nicht ganz überzeugt. Seht die Macht! Deine Macht. Dies ist die Macht, die ich euch anbiete. Nun trefft eure Entscheidung. Alter, Vampir werden? Kannst du vergessen. So sei es. Ihr seid Beute, wie alle Sterblichen. Du, wart einmal. Mit dem Jung. Hinweg mit euch. So, der mir sagen, aus der Festung hat er mich verbannt. Der Lump. Ja, wieso, beim nächsten Mal komm ich nicht einfach so davon. Pass auf, wir könnten jetzt eine Pause hauen, tät ich sagen. Aber bevor wir die machen, tun wir noch ein bissel schmieden. Sprich mit Isran. Später erst. Bei der Weißlauf. Bitte Anlaufstelle.